So, Freiburg ist dieses Mal dran. Folge 2. Ihr seht schon, winterlich. Was aber alles kommt, was recorded wird, wo es mich hin verschlagen hat in dem Video, seht ihr jetzt. Was geht? Total. Was ansteht. Ja. Und vor allem ist ja auch weitläufig auch eben. Ist ja auch nochmal sehr angenehm dann zu fahren. Jo Leute, was geht? Ich bin hier im Rolf-Böhme-Saal im Konzerthaus Freiburg und bin auf Samplejagd Nummer 2. Und Felix assistiert mir mit den Instrumenten. Ich nehme auf, springe jetzt hier ein bisschen durch den Saal durch und dann schauen wir, dass wir ein paar geile Sounds haben. Ich freue mich. Bis gleich. Konzerthaus Freiburg. Warum habe ich mich dafür entschieden? Ganz einfach, in solchen Konzerthäusern oder Auditorien etc., da hat man halt eine unfassbar gute Akustik. Dadurch, dass halt der Raum sehr groß ist, hat man da einen sehr schönen Nachhall. Leider muss ich da ehrlicherweise zugeben, dass das nicht ganz so nach Plan gelaufen ist. Ich hatte im Vorfeld einen Termin ausgemacht mit dem zuständigen Ansprechpartner vor Ort. Das hat soweit eigentlich auch alles ganz gut funktioniert. Wir durften dann sofort rein. Der Nachteil war leider, dass halt währenddessen Bühnenumbauarbeiten waren und dementsprechend halt immer eine gewisse Klangkulisse im Hintergrund war, was mir natürlich die Aufnahmen deutlich erschwert haben. Ja, das war auch ein kleines Geduldsspiel. Ja, und schauen wir mal weiter, was als nächstes kommt. Jo Leute, was geht? Ich befinde mich im Vorraum vom Freiburger Münster. Grund dafür, dass ich mich im Vorraum befinde und nicht im Inneren, ist der Grund, dass man drinnen leider keinen Krach machen darf. Deshalb versuche ich hier einfach die Akustik zu nutzen. Wir haben hier auch schätzungsweise 20 Meter Deckenhöhe. Man hat hier auch einen guten Hall. Und jetzt schauen wir einfach mal, dass wir ein paar geile Sounds aufnehmen. Und jetzt legen wir los. Okay. Wir haben jetzt gerade richtig nice Aufnahmen beim Freiburger Münster gemacht. Und jetzt geht's weiter Richtung Schwabentor. Abfahrt. Kurz Bächle in Freiburg aufgenommen. Geil. Keine Ahnung, Digga. Ist das Schwabentor? Ich dachte. Ich weiß es nicht. Ich bin kein Freiburger. Ist das Schwabentor? Ich glaube. Geradeaus. Und dann rechts, glaube ich, hat er doch gesagt, oder? Macht die Straße so einen leicht rechten Knick? Irgendwie so war das doch. Ja, das kann sein. Lass mal durchlaufen. Jetzt laufen wir einfach mal. So Leute, wir sind jetzt auf dem Weg zum dritten Stop. Zwar laufen wir jetzt gerade durch das Schwabentor durch und jetzt versuchen wir mit so einem kleinen Aufzug im Berg zum Kanonenplatz hochzufahren, zum Schlossbergturm und da einfach mal schauen, was da so geht. Ja, in dem Sinne, weiter geht's. Kanonenplatz, kleiner Kanonenplatz, hoch zum Schlossbergturm und dann hier einfach wieder runterlaufen. Und dann passt es. Aha. Oha. Schlossberg Tunnelaufzug. Stampfen.
Alter, ja, lass hier direkt noch ein paar machen, Alter. So, Friends, wir sind jetzt hier gerade im Schlossbergtunnel beim Schwabenton Freiburg und ich habe mir jetzt hier mal 3 Percussion-Instrumente ausgesucht. Einmal hier eine sogenannte Bambusrassel, dann haben wir Maracas und zu guter Letzt eine sogenannte Kasha. Die ist aus Sri Lanka und wird, so wie es mir erzählt wurde, immer bei den Cricket-Spielen verwendet. Quasi wie eine Vuvuzela von Südafrika ist das Instrument für die Cricket-Fans in Sri Lanka. Und jetzt testen wir mal, was so geht. Hey. Wir sind jetzt gerade auf dem Weg zum Kanonenplatz und schauen mal, was da oben so geht. Wie man sieht, haben wir jetzt schon eine leichte Aussicht, aber von da oben wird es bestimmt noch ein bisschen geiler werden. Und vielleicht kommt da der ein oder andere geile, natürliche Sound mir in die Quere, den ich dann recorden kann. Ja, jetzt gehen wir erstmal auf einen kleinen Spaziergang. Bis gleich. Schritte, Leute, Schritte. Scharren mit dem Fuß. Die Gegebenheiten ausnutzen, Leute. Ja. Ich könnte mit Stein einmal liegen lassen. Ja. Liebe Kinder, vor vielen, vielen Jahren gab es hier auf dem Schlossberg eine mächtige Burg. Sie war bekannt unter dem Namen Burg Haldenschloss. Den Berg, auf dem die Burg stand, nannte man deshalb einfach Schlossberg. Stellt euch vor, im Laufe der Zeit wurde die Burg zu einer riesigen Festungsanlage. Es gab viele Machtkämpfe, weil unterschiedliche Herrscher die Burg und die Stadt Freiburg erobern wollten. So viel dazu. Wir sind da. Ist geil, Alter. Es ist ziemlich diesig, aber trotzdem nice. Sieht ein paar geile Sachen. Also Münster ist gleich da. Dann da hinten ist das Europaparkstadion vom FC Freiburg. SC Freiburg. Da unten ist die Dreisam. Und ja. Jetzt laufen wir noch ein bisschen durch die Altstadt durch und dann die Dreisam entlang. Und im Nachgang gibt es noch zum Abschluss die Uni-Bib. Da müsste jetzt gerade ziemlich viel los sein, weil Prüfungsphase ist. Und jetzt mal gucken, was da abgeht. Ja, easy. Man sieht sich dann in der Bibliothek. Also jetzt hat man noch mal 2 Stops drin. Freiburg und Münster, das andere Mal noch im Schlossbergtunnel. Da war eine unfassbar gute Akustik. Und zu guter Letzt hat man jetzt gerade ja noch gesehen, den Kanonenplatz. Einfach noch ein bisschen Abwechslung von den ganzen One-Shot-Aufnahmen zu ein bisschen Surround-Aufnahmen. Irgendwelche Martinshörner, die man in der Ferne hört oder allgemeines Flussrauschen, Vögelgezwitscher. Da habe ich auch immer versucht, so eine gewisse Balance zu halten zwischen selbst recordeten Sounds, wo ich quasi selber irgendwie den Klang erzeugt habe und halt Klänge, die schon erzeugt wurden. Sogenannte Surround-Aufnahmen. So Leute, wir sind jetzt gerade an der Dreisam. Das ist der Fluss, der durch Freiburg führt. Und wir sind jetzt gerade auf dem Weg Richtung Bibliothek, Uni-Bib, mitten in der Stadt. Und ja, jetzt laufen wir hier mal entlang, nehmen noch ein paar Wasser-Sounds auf, lassen vielleicht noch einen Stein ins Wasser plumpsen oder so. Und dann geht es danach weiter zur Bib.
Ja, und dann gibt es da auch eine Treppe hoch. Wir sind jetzt im Stadtteil Wieher, heißt er. Das soll bekannt sein für ganz viele Altbauten, quasi eine klassische Altstadt. Jetzt laufen wir gerade durch den Park durch und jetzt suchen wir einfach mal, was man hier noch so aufnehmen kann. Und ja, vielleicht kommt die eine oder andere kleine Überraschung. Schauen wir mal. Hier hat man zum Beispiel gesehen, da hat jetzt gerade die Glocke ging gerade ab bei der Kirche. Wenn ich rumlaufe mit meinem Field Recorder, dann ist der die ganze Zeit auf an. Mir ist einfach wichtig, schnell wie möglich in der Situation raus zu agieren. Hat man jetzt hier ganz gut gesehen, dass ich versucht habe, so schnell wie möglich meinen Recorder rauszuholen, um die Glocken aufzunehmen. Es ist immer so ein Ding, man muss halt trotzdem sehr aufmerksam sein und halt immer ziemlich schnell quasi mit dem Field Recorder aufnehmen können. Uni-Bibliothek sieht ziemlich geil und modern auch aus, das Gebäude. Zu der Zeit war nämlich auch Prüfungsphase. Was bedeutet, dass halt sehr viel los war. Man sieht es auch an den ganzen Fahrrädern. Die ganze Uni-Bibliothek war voll mit Studenten, was halt einfach voll geil ist für eine Surround-Aufnahme. Genau das konnte ich auch in der Uni-Bibliothek recorden. Da waren wir aber tatsächlich auch gar nicht so lang, 5 bis 10 Minuten. Und dann wollten wir den Studenten wieder ihre Ruhe quasi geben. Unterm Strich war es ein perfektes Timing für mich. Ich hatte Anweisung von meinem Regisseur und Cutter und Kameramann, dass ich mein Mic immer hier rein tun muss. So. Wir laufen jetzt durch den Bahnhof und machen noch eine geile Movement-Aufnahme mit ganz vielen Leuten. Fazit. Erster Tag, holprig begonnen, erfolgreich geendet. Jo Leute, was geht, was geht? Wir sind jetzt hier auf dem Kandelhof und wie ihr seht, mitten im Schnee, noch tiefster Winter, richtig geil, strahlend blauer Himmel. Film mal darüber, Gemo. Vielleicht sieht man diese komplette Nebeldecke, sieht brutal geil aus. Und ja, Plan heute auf jeden Fall, Kontrastprogramm zu gestern, Naturaufnahmen, gestern waren Stadtaufnahmen dran. Das Geile ist, wir haben noch hier extra Schneeknirschen etc., damit kann ich bestimmt auch noch was anfangen, aus soundtechnischer Sicht. Und jetzt schauen wir einfach mal, was geht. Kommt mit. Oh, der war saftig. So, Leute. Jetzt haben wir die Drohne getestet. Alles ist glimpflich verlaufen. Das Ding läuft noch und ist nicht kaputt gegangen. Wir haben hier absolute Stille. Das heißt, ich kann jetzt richtig ausrasten, was Sound aufnehmen anbelangt. Das heißt, mein Feed Recorder, der wird jetzt hier ein Stündchen lang zum Glühen gebracht. Ich nehme einige Sounds auf, gucke, was hier so geht. Und ja, jetzt geht es mal Richtung Wald. Vielleicht hören wir auch das ein oder andere Tier, wäre auch ganz geil. Dann kann ich das nämlich auch noch gleich recorden. Aber jetzt schauen wir einfach mal, wird geil. Bei dem Wetter auch, film doch mal deine. Bei dem Wetter perfekt. Naturaufnahme im Wald. Nur kurz da ein bisschen runter. Dann habe ich vielleicht den Direktschall mal nicht, sondern eher nur das Echo von dir. Hey! Ja!
An diesem Tag nur in der Natur unterwegs gewesen. Hier waren wir auf dem Kandel. Dadurch, dass er halt einige 100 Meter höher ist als die Stadt selber, lag dort oben halt noch reichlich Schnee. Es war ziemlich still dort oben. Ich dachte, okay, das könnte auch ziemlich geil werden, weil ich machen kann, was ich möchte. Problem hierbei ist aber, dadurch, dass halt eine riesen Schneedecke lag, hat es halt auch sehr viel von dem Schall quasi auch geschluckt. Ich konnte tatsächlich überraschenderweise nicht so viele Aufnahmen machen. Es sind trotzdem ein paar coole dabei gewesen. Ein Klatschen oder auch ein Schrei. Kemo hat man gerade schreien gehört. Wenn es halt um einen rum halt sehr still ist, muss man halt gucken, dass man selber irgendwie was Klangmäßiges erzeugt. In dem Fall halt einfach weiter kreativ bleiben. Jo Leute, jetzt geht's weiter zum Schau ins Land. Das ist ein bisschen weiter südlicher, da fahren wir jetzt eine Dreiviertelstunde hin. Und das wird für uns beide auch wieder das erste Mal sein, wie es da aussieht. Wegen dem haben wir beide Bock und es wird geil. Schau ins Landturm. Oben auf dem Gipfel. Hoffentlich gibt es eine geile Aussicht. Aber das wird, glaube ich, schon ein Brett. Digga, ist das rutschig. Ist der gesperrt, Digga? Digga! Der ist gesperrt. Wir starten nicht hier die Drohne. Wir gehen da runter. Durch Äste rascheln. Vielleicht ohne Schritte. Ah, stimmt. Good point eigentlich. Ohne Schritte Äste rascheln. Laub. Shit. Gott sei Dank ist dieses Ding drauf. Dieser Wuschelkopf. Ich gebe jetzt hier mein Bestes. Ja, im Endeffekt, das werden die ähnlichen Sounds hier drüben werden. Also können wir eigentlich wieder flitzen. Ey, ohne Scheiß. Geile Aussicht, geiles Wetter. Richtig geile Drohnenaufnahmen gemacht fürs Video und auch noch nice Naturaufnahmen, ein paar Vögelgezwitscher, bisschen Holz krachen lassen, mit dem Schnee gespielt, da ein paar Sounds aufgenommen und noch ein paar Schreie vom Kemu mit Nachhalt, das war auch ganz geil. Ja, nee, alles in allem bin ich sehr zufrieden. Ich freue mich jetzt auf unseren dritten und letzten Spot. Und zwar das Wasserschlössle in Freiburg. Und da treffen wir uns mit Felix wahrscheinlich. Und dann machen wir da noch einen runden Abschluss. Haben wir heute noch einige Naturaufnahmen im Sack. Und dann geht es morgen am letzten Tag. Dann würde ich sagen, bis jetzt alles sehr erfolgreich. Heute läuft es sehr gut nach Plan. Richtig geil. Und weiter geht's. Ja. Digga. So musst du es machen, Diggi. Ja, safe. Ja, jetzt laufen wir noch so 10 Minuten runter. Eine halbe Stunde braucht man, oder schon? Ja, okay, dann schätze ich, dass wir jetzt mit runterlaufen und Fahrt und was weiß ich, so dreiviertel Stunde wahrscheinlich da sind. Top. Bis später. Ciao, ciao. Kurz einmal das Rascheln vom Schnee aufnehmen, wenn es runterfliegt.
Okay, das ist nicht so laut, wie ich dachte. Oh, so eine Handvoll Kieselsteine. Wäre geil. Das wäre richtig geil. Hier rein. Oder vielleicht da noch einen Ticken, da ist noch ein bisschen Schnee drauf. Okay, Handvoll Steine in einen beschneiten Baum reinwerfen. Ich gehe auf den, film mich einfach so hoch. Genau. Ist ready? So, jetzt können wir aber düsen. So, Winterwunderlandschaft hinter uns gelassen. Da kann ich sagen, der Kandel und der Schauinsland, das war beides mal mega Hammer, einfach rein fürs Video, fürs Visuelle. Da oben das Panorama war mega geil. Für mich aus soundtechnischer Sicht war das beides halt leider ziemlich ähnlich. Im Schauinsland waren ein paar mehr Leute da, aber alles in allem war da die Umgebung ziemlich gleich. Jetzt sehen wir noch zu guter Letzt das Wasserschlössle in Freiburg und da sind wir dann auch ein bisschen mehr im Wald auch drin, ohne Schnee. Was ich hier recorde, seht ihr dann jetzt gleich. Jetzt geht's zum Wasserschlössle. Unser letzter Stopp für heute in Freiburg. Ja, keine Ahnung, was auch da auf uns zukommt. Ich habe nur mal ein Video gesehen von der DJI-App. Sieht eigentlich ziemlich nice aus. Das ist es. Das ist es. Das ehemalige Wasserwerk von Freiburg. Ne, weiß ich nicht, ob es ehemalig ist, aber es ist auf jeden Fall das sogenannte Wasserschlössle. Und von hier hat man eine richtig geile Sicht auch auf Freiburg. Da ist das Münster und komplette Overview über Freiburg. Also sieht ziemlich geil aus. Heute auch, wie gesagt, nices Wetter. Jetzt schaue ich auf jeden Fall, was ich für geile Sounds aufnehmen kann. Ich habe vorher schon Vogelgezwitscher aufgenommen. Ja, ein paar Jogger, die vorbeigejoggt sind, auch immer ganz cool. Und jetzt schaue ich mal, dass ich noch mit den natürlichen Gegebenheiten mal irgendwas Geiles noch aufnehmen kann. Und dann würde ich sagen, passt es für heute. Und dann hätten wir es für den Dienstag geschafft. Boah, soll ich jetzt meine Schuhe dreckig machen? Laufen durch Matsch. Ja, die guten New Balance, die weißen, Alter. Frei. Ja, okay, ist schon mal nicht schlecht. Jo Leute, was geht? POV-Shot mal. So, jetzt lassen wir hier mal einen Stein kullern. Schaut zu und lernt. Hey, wo? Jetzt und le. Gut? Gut. So, gehen wir hin. Jetzt laufen wir mal ein bisschen durch die Sonne. So Leute, jetzt kommt eine Allgemeinbildungsfrage. Warum, wenn man eine richtige Peitsche hat, knallt es wie Sau? Schreibt es in die Comments. Steckenpeitsche. Oh ja, vielleicht ein, zwei Grooves. Morsches Holz. Alter, was ist, wenn wir hier einfach ein paar Steine reinbolzen und die einfach mal so ein bisschen kullern lassen, weißt du? Ja, warte. Ganz toll. Oh, toll. Nix was mit der Rassel, Alter. Schmeiß mal auf den Weg. Weg. Mein Gott. Schmutz. Abfall. So Leute, jetzt haben wir es geschafft. Zweiter Tag zu Ende. Der Naturtag wurde erfolgreich abgeschlossen. Wir haben richtig geile Aufnahmen gemacht, richtig geile Feed-Recordings gemacht. Und ich freue mich schon richtig, die zu bearbeiten und die in Tracks zu verpacken. Und bei dem Wetter, glaube ich, kann man auch einfach nur beste Laune haben. War ein richtig erfolgreicher Tag. Ich habe Bock. Und jetzt geht es zum gemütlichen Teil in die Keideltherme. Nice. Fazit Freiburg.
Holprig begonnen, erfolgreich geendet, wie ich es im Video schon gesagt habe. Ich glaube, das trifft es ziemlich on point. Ich habe, wie im Video auch gezeigt wurde, städtische als auch Sounds aus der Natur versucht im Gleichgewicht zu halten, dass ich beides abgedeckt habe. Natürlich hatte man den ein oder anderen Stolperstein, das mit dem Konzerthaus oder der Turm, der gesperrt war. Egal, davon lässt man sich nicht aufhalten und macht trotzdem sein Ding weiter durch. Ich kann trotzdem sagen, auch ein paar Wochen nach dem Video, dass wirklich richtig gute Sounds bei rumgekommen sind. Es hat sich absolut gelohnt. Und was man mit den Sounds anstellen kann, seht ihr in den folgenden Videos. Viel Spaß beim Finale.